Stierkampf-Arena hat man halt gefragt wegen der Show und dann kam ich auf eine ganz andere Idee. Mallorca Song. Was? Echt? Wenn ich den jetzt einfach so machen würde, würde jeder sagen, singt der Bart auch noch. Ich will damit Geld verdienen. Ich glaube, dass man damit Geld verdienen kann. Und das würde ich gerne machen. Aber lustig. Aber trotzdem cool produziert. Okay. Ein lustigen Mallorca Song. Jetzt brauche ich aber einen, der Ahnung hat von Musik. Ich habe von Musik gar keine Ahnung. Noten Null. Und geil produzieren. Sowas wie... Spermung. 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 Hör auf, denn ich komm jetzt drauf und dann kam, zam, zam, zam. Super. Wir können auch du machen. Nein, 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 ist schon gut. Ist alles gut. Bei dem Text bin ich raus. Starten's für Deutschland bei WSC. Die brauchen wir noch. Hallo, herzlich willkommen meine Damen und Herren. Mein Name ist Mario Barth. Zusammen. Ein Featuring DJ Bobo. Doch, nein, nein. Doch, DJ Bobo und Mario Barth. Nein, will ich nicht. Ich will nicht zum ESC mit dir. Wir knattern doch. Ich habe halt musikalisch null Ahnung. Ja, ja, ich bin schon der Beste, aber... Ja, jetzt bist du dran. Aber als DJ Bobo möchte ich es nicht machen, mit meinem Namen. Da habe ich Angst. Ich brauche jemanden, der das macht. Ja, jetzt hören wir. Gibt's Ärger? Nein, nein, aber... Schämst du dich? Finde ich nicht so cool für mich. Ja, super. Aber ich kann ja nicht so solche Songs machen in der Öffentlichkeit. Warum das denn nicht? Aber du hast doch auch mal Scheißmucke gemacht. Das war keine Scheißmucke. Reiß dich am Riemen. Jetzt, Alter, bist du ernst. Früher hast du ihr Ding gemacht mit langer Haare. Chihuahua.